Have you ever said I love you to your parents? Meinen Eltern angerufen und ihnen gesagt, dass ich ihn liebe? Das muss 1968 gewesen sein, während die Kartoffel griesen. Auf dem Oktoberfest! Meine Mutter Busenhefer! Weltmeisterin im Arm drücken! Wer ist da? Mutter, ich bin's, dein Sohn! Was willst du? Ist der Mädchen wieder kaputt? Nein, Mutter, ich wollte nur sagen, dass ich dich liebe! Hör auf mit dem Schabernack! Die Sauerkraut Ernst steht bevor! Mensch, Mutter, hör auf das nochmal! Eine Wiederrede! Du hast Stubenhaft! Bist der Mädchen, der die Kurierte! Ein Wald und ich versorbe dir den Poppenschaft! Papa, hast du gute Zeit? Nein, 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 nein!